Wolfram Böhme, der Schlips von Vorder. Weil man nicht mitnimmt, wenn man sterbt, hör ich von Vorder einen Schlips geerbt. Seinen schönsten Schlips halte ich in Ehren und könnte ihn gar nicht mehr entbehren. Weil so eine herrliche Krawatte von all meinen Freunden Kenner hatte. Aber wird nicht schmuddelig mit der Zeit, unmodisch ist er auch noch heut. Bei manchen Auftritt und Vergnügen tu ich de beste Laune kriegen. Hör ich dann Schlips vom Vordertor, mach da mich erst zum feinen Mann. Er ist aus dunkelroter Seide, für alle Frauen eine Ahnweide. Ich war von jeder Maut verehrt, weil mir das feine Stück gehört. Als junger Kerl im Internat macht ich mit der Krawatte Staat. Und gab's mal Tanz und hat mal Ball, trug ich dann Schlips auf jeden Fall. Der Vorder hat mir geborgt, weil er sich in mein Aussahen zurecht. Bei anderen war mein Schlips begehrt, denn wirken dort er unerhört. Verborgen dort ich in den Schuh, ein Kumpel für sein Rendezvous, damit er seiner Maut gefällt und ihre Liebe länger hält. Hör ich das Schlipsel im Gebunden, Nord gibt's für mich verkniechte Stunden. Da stellt sich fester Stimmung ein, als wären die Eltern mit dabei. Als nehme ich noch mein Vater mit, dass er dabei alles sieht, als guckt er dabei glücklich zu, wenn ich geschniechelt feiern tu. Sein Schlips ist wie ein Stück Lahm zum Ohrgedenken mir gegangen. Er tut mir heut noch viel bedeiden, wie galt und gut bei anderen Leiden. Es Lahm nicht ohne Spuren vergeht, wie man an dann Krawattel sieht. Und da ist noch so gering, es hängt wie ein Lahm an jedem Ding. Das ist auch wieder neu erwacht, wenn man ererbte Sachen acht. Da Schlips beweist, so wie man sieht, dass alles Lahm doch weitergeht.